Hallo, ich bin Mila und mein magisches Haustier Morfle kann sich in alles verwandeln. Komm, komm! Morfle! Morf, morf! Ihr werdet eingeschreit. Oh nein, das sind die Banditen. Ja, und wir verschleimen jetzt die ganze Stadt. Stopp, nicht den Plan verraten, dumm Kopf. Wir müssen sie aufhalten. Morfle, verwandle dich in... Nicht in meiner Stadt, Mila und Morfle. Was habt ihr da eigentlich vor? Wir müssen diese Banditen einfangen. Was ihr müsst, ist eure schleimige Sauerei sauber machen. Aber wir... Jetzt! Dann waschen wir den Schleim lieber schnell weg. Juhu! Und jetzt verhindern wir, dass die Banditen die Stadt vollschleimen. Oh oh! Schleim! Da sind sie! Sieh mal! Sie wollen Polizist Freeze zuschleimen? Oh oh! Morfle, sprühe den Schleim mit deinem Rüssel weg. Hä? Aha! Ihr zwei schleimt also schon wieder herum. Macht das sauber. Aber wir... Jetzt! Na gut, Polizist Freeze. Juhu! Das da noch! Morfle, nicht rankommen! Wir brauchen was, mit dem wir den Schleim erreichen können. Morfle, verwandle dich in ein Feuerwehrauto. Morfle, das war's! Juhu, geschafft, Morfle! Aber jetzt müssen wir die Banditen einfangen. Auf geht's! Da sind sie! Schnell, Morfle! Schieß sie mit einem Wasserstrahl ab! Du schaffst das, Morfle! Oh, nee! Also, stecken die Banditen hinter allen Schleimattacken? Ja, genau das habe ich versucht, ihnen zu sagen. Tut mir leid, Mila und Morfle. Da war ich wohl etwas... Danke, dass ihr die Stadt sauber gemacht habt. Und ich werde jetzt die bösen Bogen von der Straße putzen. Gern geschehen. Und immerhin haben wir die Schleimbanditen gefangen. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Alles Gute zum Geburtstag, Morfle! Hier, extra für dich ein Morfle-Eis, ganz in Rot. Wie jetzt? Uns hat man überhaupt nicht eingeladen? Ich will nicht mit Morfle und seiner doofen roten Eiswaffel feiern, Onkel Supergain. Ich will violettes Eis, und zwar sofort! Hm, da fällt mir was Grandioses ein, Winston. Wir klauen uns den Eiswagen einfach. Und dann machen wir uns unser eigenes violettes Eis. Mein Eiswagen! Auf geht's, Morfle! Wir holen uns den Eiswagen zurück! Kannst du dich in etwas verwandeln, mit dem wir die ganze Stadt von oben sehen können? Morfle! Was, was? Oh, da ist er! Oh je, wir hängen fest! Morfle, verwandle dich in einen Eilzweckanzug! Morfle, Morf, Morf! Und wenn wir dann unser violettes Eis haben, schmeißen wir unsere eigene Party! Und da wird dann absolut niemand eingeladen! Weniger lachen, mehr arbeiten! Das ist nicht violett! Violett! Tschu! Lecker Eis ist weg! Nicht weinen, Morfle! Gib dir Magnethände! Damit holen wir uns den Eiswagen zurück! Morfle, Morf, Morf! Planänderung! Lauft! Die hauen ab! Morfle, verwandle dich in einen Brachiosaurus, um sie einzufangen! Brachio-Brachbach, Brachia-Gebrachtia-Morfle! Ihr habt mich nicht zu Morfles Party eingeladen! Da will ich jetzt aber wenigstens mein violettes Eis... Winston, hast du deswegen Geraldos Eiswagen gestohlen? Oh, das tut mir leid! Klar, dass du da enttäuscht warst! Aber hey, ich weiß was, wie wir alle zusammen Spaß haben können! Violettes Eis für alle! Klasse, danke! Sorry, dass wir deinen Wagen geklaut haben! Alles Gute zum Geburtstag, Morfle! Danke! Sieh zu mir! Sieh zu mir! Nein, sieh zu mir! Kommt, sieh rüber! Hey! Hey, hey! Hört auf, hier so rumzutröten! Barki und ich halten gerade ein Schläfchen! Tut uns leid, Mr. Wanderboos! Wir sind ab jetzt leiser! Gut! Oh, dürfen nicht mehr spielen jetzt! Oh, wie wär's, wenn wir das... Mucksmäuschen-Stillspiel spielen! Wie geht das? Wir spielen einfach weiter, aber wir sind beim Spielen ab jetzt so still wie ein Mäuschen! Juhu! Entschuldigung! Spiel zu mir! Spiel zu mir, ich steh frei! Tschüss! Nicht gut! Morfle, verwandle dich in einen Allzweckanzug! Holen wir uns den Ball! Puh, das war vielleicht knapp! Schnell, lass uns abhauen, Morfle! Und was spielen wir jetzt? Luftballon-Tennis! Oh, oh, oh! Shihihihi! Shihihihi! Ups! Oh! Oh, oh! Morfle, verwandle dich in ein Feuerwehrauto! Morphel, hol mich wieder zurück Ich glaube, wir sollten was anderes spielen Morphel hat den Dreh raus Nicht schon wieder Morphel, verwandle dich in einen Tiger Morphel, schnell, ab nach drüben Ah, schon besser Nach meinem Schläfchen geht's mir immer hervorragend Das war haarscharf Ich würde sagen, so ruhig wie ihr wart, habt ihr euch den verdient Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch Hey, süßer kleiner Kerl So lustig, eines Tages wirst du groß und furchterregend sein Mit diesem Sepper, den wir von Professorin Paula gestohlen haben Können wir diese Tiere in Riesen verwandeln Das wird ein toller Tag in der Tierauffangstation, Morphel Ja! Nina, Morphel, die Banditen verwandeln alle Tiere in Riesen Oh nein, wir müssen den Sepper zurückholen Morphel, verwandle dich in einen Superhelden Ist das nicht toll, Baki? Oh nein, oh nein, oh nein Gebt uns den Sepper, Banditen Das glaube ich nicht Ron, zapp sie weg Oh oh, das haben wir nicht bedacht Wir kommen wieder Ja Toll, jetzt zappen wir alle Tiere zurück Da, das ist der Pinguin Nummer 1 Hallo, wir sind wieder da Toll, aber Oh nein, ihr seid sehr klein geworden Aber ihr seid immer noch großartig Wollen wir Verstecken spielen? Oh ja! Aber denk dran, nicht den Garten verlassen Denn die fiesen Banditen könnten ausgebrochen sein Zehn Neun Acht Sieben Sechs Fünf Vier Drei Zwei Eins Eckstein, Eckstein, alles muss versteckt sein Sind wir doch nicht da? Trag mich Da fällt mir aber was Besseres ein Klauen wir einfach dieses Fahrrad Hä? Hm Gefunden Du bist zu gut bei dem Spiel, Mila Aber Morphel finde ich nirgendwo Siehst du ihn irgendwo? Nö Der versteckt sich mal richtig gut Morphel Morphel Komm raus und zeig dich uns Du hast gewonnen Bitten wir unser magisches Haustier Glitzer-Mobs Uns in Morphels zu verwandeln Wow, danke Klasse Hm, ich verwandle mich in ein Rennauto Um ihn schnell zu finden Und wenn ich fliegen kann, kann ich nach Morphel von oben überall suchen Ist ja Hammer Ich bin ein Superheld Da ist Morphel Gefangen von den Banditen Morphel Halt mal Die Brücke fährt da ganz hoch nach oben Das schaffen wir schon Ich befehle euch, anzuhalten Hey Morphel Verwandle dich in einen Hubschrauber Und flieg über die Brücke Danke, Mila Nun haben wir unseren eigenen Hubschrauber Ja Hey Hey Was ist denn jetzt los? Mir fällt was ein Komm mir nach Morphel Kein Banditenhubschrauber Schnell Klauen wir die Fahrräder und hauen ab Oh oh Tja Mila Ja Ich bin's Morphel Spring rein Wir bringen die Banditen dahin, wo sie hingehören Oh Entschuldigung Nächstes Mal Morphel macht, was Mila sagt Alles gut Mit verwandelbaren magischen Freunden ist jeder Tag einfach magisch Papa wird den Kuchen hier ganz sicher lieben, Morphel Mh Sieht lecker aus So schwer wie Papa mit uns zu kämpfen hat, verdient er auch mal eine Aufmerksamkeit Aha Kuchen Morphel ist Kuchen Wir müssen uns diesen Kuchen zurückholen Morphel Verwandle dich in einen Hüpfball Morphel Morph Morph Her mit dem Kuchen, Morphel Möhe Ja So Was soll das denn? Morphel tut leid Grrrr Was soll das denn? Morphel tut leid Grrrr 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 Nicht schon wieder! Das tut mir echt leid, Herr Wenderbuss. Das ist unser Kuchen für Papa. Kommt her und holt ihn! Morphel bringt Papa um seinen Kuchen. Wir müssen den zurückholen. Morphel, verwandle dich in einen Roboter. Dieser Tag kann immer noch richtig magisch werden. Morphel, mach, mach! Das ist jetzt das dritte Mal heute. Guck mir leid! Morphel, fang den Kuchen! Super gemacht, Morphel! Du hast ihn gerettet. Sie bekommen nachher auch ein Stück davon, Herr Wenderbuss. Hey, Morphel, bleib offen! Den haben wir für dich gebacken. Oh, danke. Und ihr habt das ganz problemlos geschafft? Ganz und gar problemlos. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Das ist Robo-Freeze. Ein verbrechenbekämpfender Roboter, der aussieht wie Officer Freeze. Also, der Typ sieht ja spitze aus. Robo-Freeze kann auf drei Arten reagieren. Gar nicht, gemäßigt und rigoros. Führen wir das einfach mal vor. Mila, schmeiß doch mal Abfall auf den Boden. Bitte heben Sie den Müll auf. Morphel, verwandle dich in eine Greifzange. Morphel! Morph, Morph! Danke. Du bist eine gute Mitbürgerin. Lasst mal sehen, wie er bei rigoros reagiert. Achtloses Wegwerfen ist die Krankheit. Ich bin das Heilmittel. Sie sind festgenommen. Was soll das denn? Lass mich runter. Also, vielleicht war rigoros doch etwas zu rigoros. Morphel, wir müssen Robo-Freezes Schalter auf gar nicht umstellen. Folgt mir. Still gestanden. Sie sind festgenommen, da sie den Rasen platt drehten. Aber ich lief doch gar nicht auf dem Rasen. Sie hatten es aber vor. Morphel, drück seinen Schaltknopf. Robo-Raketenrucksack aktiviert. Morphel, verwandle dich in einen Superhaldenanzug. Morphel! Morph, Morph! Und los! Schneller, Morphel! Er ist zu schnell, Morphel. Wie fängt man einen Polizisten bloß ein? Indem man ihn anlockt mit ganz vielen Verbrechen? Ihr Kran ist zu laut. Sie sind festgenommen. Was? Ich werfe jetzt Müll auf den Boden. Sie verbleiben im Fahrzeug, Bürgerin. Ich komme wieder. Da kommt er. Morphel, verwandle dich in ein Polizeiauto. Morphel! Morphel, Morphel! Mich fallen lassen. Die sind festgenommen. Zuerst müssen sie mich mal fangen. Robofries gefallen. Lass mich hier raus. Festgenommen wegen zu rigoroser Rigorosität. Also, dass ich mich mal selbst verhaften würde. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Gut gefangen, Mila. Ja! Der flog direkt in meine Kappe. Hei! Da ist ein Hei! Hei! Oh nein! Wir müssen ihn retten. Morphel, verwandle dich in ein Rennboot, damit wir ihn schnell erreichen. Morphel, stopp! Wir sind schon unterwegs. Uh! Ah! Oh, oh! Morphel hängt fest! Ah! Du steckst im Seetank fest. Ich helfe dir, Morphel. Ah! Geht es dir gut? Ja, alles gut. Aber weiß nicht, wo der Hai hingeschwommen ist. Der ist einfach weg. Morphel, du musst dich zurückverwandeln, um frei zu kommen. Hab keine Angst. Hier passiert ja absolut nichts. Versprochen, denn wir sind bei dir und der doofe Hai nicht mehr. Spielen wir was. Wie wär's mit? Folgt dem Anführer hinein ins Wasser. Los geht's. Los geht's. Da ist der Hai schon wieder. Morphel! Morphel! Moment, dieses Kichern kenne ich doch. Das ist doch Orphel, der sich hier als schrecklicher Hai ausgibt. Er nimmt uns auf die Schippe. Finde ich aber nicht so nett. Nö, gar nicht. Sollen wir Orphel zeigen, wie wir uns wegen seines Streichs gefühlt haben? Morphel, verwandle dich bitte in einen größeren Hai, als er es ist. Was? Morphel! Aber wir wollen nicht fies sein, Morphel. Schwimm mal um Orphel herum. Morphel, das ist kein echter Hai gewesen. Das war Morphel. Du hast uns veralbert. Ich wollte dir zeigen, wie sich das anfühlt. Tut Orphel auch leid. Ich weiß, das war von dir nicht böse gemeint. Orphel nur spielt. Warum spielen wir nicht was zusammen? Ja! Versenken vielleicht? Verstecken im Wasser. Oder? Delfin-Polo? Morphel und Orphel verwandeln sich in Delfine und wir reiten sie zusammen. Morphel und Orphel? No, no! Der Ball darf nicht ins Wasser fallen. Hai! Das bin nur ich. Überhaupt kein Hai. Sondern ein Papa mit seiner Haikaputze. Oh, Papa. Hey, jetzt vielleicht ein Vater-Delfin-Rennen? Ja! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Flieger, nicht flieg gut. Edmode, nutze deine magische Wetterkraft, um den Papierflieger anzupusten. Da war Looping! Da war Looping! Wollen wir einen magischen Tag verbringen und du machst selbst ein paar Loopings? Hä? Okay, Morphel, verwandle dich in einen Ballon. Morphel! Morphel! Edmo, sorg für ganz viel Wind, damit Morphel auch einen Looping fliegen kann. Morphel sucht Mila! Mila! Morphel! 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 Oh, Papa. Das ist alles nur meine Schuld, dass Morphel weggeflogen ist. Du wusstest nicht, dass sowas passieren wird. Hä? Morphel! Wo steckst du? Oh, Morphel! Oh! Hä? Mila! Morphel! Das ist nicht laut genug. So hört Morphel mich niemals. Uns muss was Besseres einfallen. Ah, ich weiß, ein leckeres Eis. Wir wollen doch jetzt nichts futtern. Nein, Papa. Morphel liebt Eis über alles. Er wird sich hier eines holen, ganz bestimmt. Mila! Noch immer kein Morphel zu sehen. Vielleicht sollten wir ihm eher zeigen, wo wir sind, anstatt ihn immer zu suchen. Aber wie sollen wir das machen? Damit! Morphel liebt diese Musik. Wenn er die hört, holt er sich ganz bestimmt sofort ein Eis. Gute Idee, Mila! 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 Lecker Eis! Morphel! Wie hab ich dich vermisst! Morphel vermisst Mila auch so! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Ja! April! Morphel! Verwandle dich in einen Ball. Ich wünschte, ich könnte mich auch in lustige Dinge verwandeln. Ich habe eine Idee. Glutzer-Mops kann uns in magische Haustiere verwandeln. Kannst du uns in Morphels verwandeln? Lasst uns ein Spiel spielen. Wer am höchsten hüpfen kann, der gewinnt. Mach einen Morphel! Was? Nein! Toll! Morphelikopter! Wow! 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 Morphel win! Ist das Mr. Vanderbues? Das kann nicht gut sein. Folgen wir Ihnen. Versuch zu landen, April. Das ist... Nee, hier. Einfach... Oh nein! Sie haben den Kran getroffen. Auf Zettbeil! Orphel ist okay. Aber der Kran wackelt noch. Keine Sorge, Bilder, Mary. Ich bin hier um... Schnell, Morphel! Verwandle dich in ein Flugzeug. Ah! Wuhu! Puh! Diesmal will ich ein Roboter sein. Tut mir leid. Ich habe eine andere Idee, um ihn zu fangen. Lass uns zusammenarbeiten. Lass uns zusammenarbeiten. Wuhu! Stoppt jetzt hier! Nein! Ja, wir haben es geschafft. Ihr zwei habt in der Stadt für viel Ärger gesorgt. Es tut mir leid, Mila und Morphel. Ich sollte kein Morphel mehr sein. Kannst du uns bitte zurückverwandeln, Glitzer-Mob? Nein! Ich hatte so viel Spaß! Es hat Spaß gemacht. Aber ein Morphel zu sein war so schwer. Ich bin froh, wieder ich selbst zu sein. Es kann nur einen Morphel und eine April geben. Und ich liebe euch beide. Schau, Morphel. Genau so. Morphel auch! Mach dir keine Sorgen, Morphel. Du wirst den Dreh schon noch rauskriegen. Aber du wirst nie so gut sein wie dieser kleine Kerl. Das ist Boba, unser neues magisches Haustier. Boba liebt es, Seifenblasen zu pusten. Er neigt dazu, vor Freude zu platzen. Wow, wow! Seht ihr? Das sieht nach Spaß aus. Wow! Wow! Ähm, Boba, das ist hoch genug. Ich kann nicht raus. Morphel, verwandle dich in etwas Großes. Ah, Kipplaster! Jetzt Morphel, tippt Mila! Na, Mila! Oh-oh! Hä? Was ist da? Hä? Hilfe! Hilf mir! Morphel, hilf! Oh nein! Da fällt ein Auto direkt vom Himmel! Puh! Da bist du ja, Boba! Hör zu! Du kannst deine magischen Seifenblasen nicht überall hinpusten. Das verursacht eine Menge Probleme. Grrr! Morphel, kannst du meine Blase platzen lassen? Hä-hä! Oh-oh-oh-oh! Danke, Morphel! Oh nein! Wow! Oh-oh! Blah! Du hast mich gerettet! Ich danke dir, Morphel! Yeah! Ja! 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 Schön! Hm! Ich war etwas verunsichert, ob ich mein Auto wiedersehen würde. Nun, Boba, wenn du das nächste Mal vorbeipustest, nimm es bitte nicht zu wörtlich. Ha-ha-ha! Ha-ha-ha! Ha-ha-ha-ha! Ha-ha-ha-ha! Pustu! Hm? Oh-oh! Oh-oh-oh-oh! Hallo, Mila und... Ach-hah-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Morphel! Es scheint, dass ich die Grippe habe und meine Arbeit nicht machen kann. Können wir Ihnen helfen, Mr. Joe? Morphel, Hilfe! Oh-oh-oh! Diese Fahrzeuge müssen schnell zu Ihren Besitzern gebracht werden, aber ich habe... Ach-hah-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Oh-oh! Oh oh, die Namen der Fahrzeugbesitzer sind alle verschmiert. Aber ich denke, wir können es immer noch herausfinden. Morphel, verwandle dich in einen großen roten Truck. Hm, ich glaube, der Traktor muss am Polizist Freeze gehen. Doch der Polizist hat einen Traktor. Ich glaube, so steht es auf der Liste. Okay. Hä? Aber, aber das... Tut mir leid, Polizist Freeze, aber wir sind in Eide. Hä? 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 Oh, hoppla. Oh, Entschuldigung. Ich habe sie nicht gesehen. Ach, diese Kinder. Hä? Das ist unmöglich. Oh nein, ich glaube, wir haben einen Fehler gemacht, Morphel. Verwandle dich auch in ein Polizeiauto. Morphel, kann sie? Oh nein. Versuchen wir jetzt, die Fahrzeuge zu den richtigen Besitzern zu bringen. Hm, ich glaube, dieser Traktor gehört zu... Ach, Farmer Bob. Oh nein. Oh, der Eiswagen muss Geraldo gehören. Oh, der Eiswagen muss Geraldo gehören. Juhu! Juhu! Oh. Hey, Mila und Morphel, wie ist es gelaufen? Es ist alles geliefert worden, Mr. Joe. Toll. War die Liste eine Hilfe? Nun... Ich hab doch gesagt, wenn ihr böse seid, schnappen wir euch, ihr Banditen. Danke, Mila und Morfe. Hätten wir doch bloß unser eigenes magisches Haustier. Oh, wir könnten die Stadt so ins Chaos stürzen. Guck, da ist Orfel. Kannst du uns hier rausholen? Ja. Oh nein, meine Autos. Die sollten doch im Gefängnis sein. Nicht in meiner Stadt. Ach, da ist Officer Freeze. Schnell, Orfel. Verwandle dich in was Riesiges. Ein T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-Rex? Ich dachte, du wärst Furchteinflüster. Oh, ein Affe? Hey, gib meine Kamera zurück. Mach ich. Hol sie dir doch. Diese Banditen haben dafür einen Roboter gehabt. Einen Roboter? Wir schnappen uns die Mechaniker Joe. Die Banditen haben einen furchtbaren T-Rex-Saurier dabei. Ein Dinosaurier und ein Roboter? Seltsam. Wir schnappen uns die Polizist Freeze. Die Banditen und der freche Affe haben meine Kamera da hochgehängt. Diese gemeinen Banditen finden wir. Morfel, ein Roboter, ein Dinosaurier und ein Affe. Ich glaube, dass Orfel bei den Banditen dabei ist. Wir schnappen uns die, April. Muffel, verwandle dich auch in einen T-Rex. Muffel, gib das auf. Du bist nicht groß genug. Muffel, verwandle dich auch in einen Roboter. Muffel, Muffel. Es geht mir nicht besonders gut. Orfel, hör auf damit. Na gut. Orfel, jetzt dann müde. Ich hab doch gesagt, wenn ihr böse seid, schnappen wir euch, ihr Banditen. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Freust du dich schon drauf, April bei ihrem Kunstprojekt zu helfen, Chroma? Dann los! Milo! Hallo, Muffel! Milo! Verwandle dich in einen riesigen, gruseligen Bären! Äh, Muffel mag gruselig gar nicht. Das wird ein Riesenspaß, Muffel. Jetzt mach schon. Äh, na gut, Milo. Auf geht's, Muffel. Machen wir den heutigen Tag einfach miserabel. Hä? Äh, ich wollte magisch sagen. Alles klar, Milo. Und wenn wir mit April gemalt haben, holen wir uns alle ein leckeres Eis, Muffel. Muffel? Muffel! Wow, ein Bär! Hi, Milo und Muffel. Wow, eine ganz neue Verwandlung. Oh ja, das ist sie, nicht wahr, Muffel? Bärengebrüll. Jetzt! Ah! Ah! Hahaha, vorwärts, Muffel! Oh, da ist April. Komm mit! April! Was ist denn passiert? Milo? Aber gerade warst du doch noch mit Muffel hier. Was? Ich mit Muffel? Oh nein, das muss meine Reflexion aus der Spiegelwelt gewesen sein. Die böse Milo! Es gibt nur eine Möglichkeit, sie aufzuhalten. Ah! Ah! Mh, lecker! Muffel! Geh weg von ihr! Ich bin die echte Milo! Oh nein! Ich bin die echte! Ich hab ne Idee! Nein, ich bin die echte Milo! Nein, ich bin die echte! Oh, was war das denn? Ah! Muffel? Verwandle dich in einen gruseligen Hai, um die zu verscheuchen! Nein, Muffel! Verwandle dich in einen Hubschrauber und flieg davon! Oh, Muffel jetzt nicht wissen, was tun! Ah! Das hab ich mir überhaupt nicht so vorgestellt! Ah! Echte Milo? Ja! Ich hab mir solche Sorgen um dich gemacht! Den werde ich's schon zeigen! Achtung, die böse Milo haut ab! Wir müssen Herrn Spiegel direkt vor sie stellen! Muffel? Verwandle dich in einen Hubschrauber! Alles klar! Du gehst jetzt zurück nach Hause! Niemals! Hopp! Hopp! Nein! Jetzt bist du in Sicherheit, Muffel! Muffel? Lieb, Mila! Oh! Oh, nein! Da! Bauarbeiterin Mary reißt die Stadt ab! Warum macht sie das denn, Muffel? Halt! Nicht in meiner Stadt! Oh! Schieß einen Hypnose-Strahl auf ihn ab! Ja! Lass sie das Gebäude abreißen! Gebäude abreißen! Muffel! Verwandle dich in einen Riesenroboter! Genauso groß, wie die ganzen Häuser sind! Muffel! Muffel! Jetzt halte Mary auf, bevor die ganze Stadt kaputt ist! Muffel hält Mary auf! Nein, Muffel! Hilf ihr, die Stadt kaputt zu machen! Alles klar, Bandit! Oh, nein! Muffel ist böse geworden! Dank dem Hypnose-Strahler, den wir der Wissenschaftlerin Paola gestohlen haben, muss jetzt jeder in der Stadt tun, was wir ihm sagen! Gib uns ein Gratis-Eis! Gratis-Eis! Papa, die Banditen machen, dass alle die Stadt zerstören! Wie können wir sie aufhalten? Ich weiß schon, wie! Wir sind die formidabelsten Fieslinge! Und das alles nur dank des Hypnose-Strahls! Papa, schnapp die Banditen! Hey! Paula, da, der Hypnose-Strahler! Den nehme ich! Hey! Jetzt schnell! Enthypnotisier Muffel! Mary! Und Polizist Fries! Muffel und Bauarbeiterin Mary, könnt ihr die Stadt wieder aufbauen? Muffel mag aufbauen! Aha! Polizist Fries, nehmen Sie diese Banditen fest! Da ihr die Stadt demoliert habt, wandert ihr in den Knast! Warum macht eigentlich jeder genau das, was Mila ihm sagt? Ja, hast du die etwa hypnotisiert? Wir haben das nicht gemacht, weil Mila uns hypnotisiert hat, sondern weil sie mit ihrer Idee richtig lag! Hä? Leute zu etwas zu zwingen, das sie nicht tun wollen, ist nicht sehr nett! Ah! Das habt ihr alle super gemacht! Mit einem magischen, wandelbaren Haustier ist jeder Tag einfach magisch! Hattet ihr Spaß auf dem Jahrmarkt, Mila und Muffel? Ja! Und ich kann es kaum erwarten, mit unserer gewonnenen Babypuppe Tee-Partys zu spielen! Muffel denkt, Baby will keinen Tee! Komm schon, Muffel! Lass uns den heutigen Tag magisch machen! Mimmi, kannst du unser Püppchen zum Leben erwecken? Dann kann sie wirklich mitmachen! Hallo, Baumeisterin Mary! Hallo zusammen! Ich brauche ein magisches Haustier, das mir hilft, schwere Ziegel zu bewegen! Kann mir jemand helfen? Animi könnte sie zum Leben erwecken und sie könnten sich selbst bewegen! Das wäre doch toll! Wir sind bald wieder da, Mila und Muffel! Tschüss, tschüss! Nein, Riesenbaby! Magische Leckerbissen sind keine Babynahrung! Verwandle dich in eine Fall! Oh oh! Ich glaube nicht, dass es eine gute Idee war, das Baby zum Leben zu erwecken! Lass sie uns zu Animi bringen, damit sie sie wieder in eine Puppe zurückzaubern kann! Oh nein! Baby, hör auf damit! Du wirst Mr. Wendermus und Barky verletzen! Muffel, verwandle dich in einen Drachen, um das Baby vom Auto zu holen! Oh nein! Stopp, Riesenbaby! Das ist doch kein echtes Eis! Oh nein! Mein Wagen! Tut mir leid, Geraldo! Wir helfen dir später beim Reparieren! Muffel, verwandle dich in einen Kimm-Blaster, um das Baby zu fangen! Muffel, Muffel! Ich habe eine Idee! Wiegen wir das Baby in den Schlaf! Funkel, Funkel, kleiner Stern, ach wie bist du mir so fern! Du hast es geschafft, Muffel! Animi, kannst du unsere Baby-Puppe bitte wieder normal machen? Muffel denkt, Baby ist wach! Bitte beeil dich, Animi! Mila, was ist hier los? Entschuldige, Papa! Nächstes Mal können wir Tee-Partys spielen, ohne die Spielzeuge zum Leben zu erwecken! Jeder Tag ist ein magischer Tag, mit einem magischen Haustier! So, Mila und Muffel, wollen wir picknicken? Ja, Papa! Juhu, Picknick! Wir gehen in den Park, pass gut auf das magische Tierzentrum auf, während wir fort sind! Tschüss, ihr alle zusammen! Komm mit, Muffel! Das wird heute ein magischer Tag! Sie sind fort! Und jetzt klauen wir Atmo und mit unserem Bandito-Mobil bündeln wir dann seine Frostkraft! Muuu, nicht übel! Puh! Hopp! Juhu! Juhu! Nun können wir Atmos-Frostkraft nutzen und durch diese Röhre abfeuern! Hm. Ah, hallo, die Dame! Oh, stört Sie das heiße Wetter auch so? Ja, fürchterlich! Wie nett, dass Sie fragen! Ha! Fliehe Sie ein! Viel besser, nicht wahr? Das sieht nach dem perfekten Picknickplatz aus! Wow, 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 wow! Hä? Hey, wo kommt das Eis denn her? Von den Banditen! Sie haben Atmo und mit seiner Frostkraft vereisen sie alles! Oh, Atmo! Die sind dran! Oh nein, Morphel ist eingefroren! Morphel, verwandle dich in was Riesiges und spreng das Eis! Ha, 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 ha! Super gemacht, Morphel! Jetzt müssen wir die Banditen schnappen, bevor sie die ganze Stadt einfrieren! Ah! Leute eingefroren? Nicht in meiner Stadt! Stehen bleiben! Aber wir sitzen doch, Officer Freeze! Aufgepasst, Morphel! Schnappen wir sie uns! Mia! Wow, wow! Puh, danke, dass du das Eis geschmolzen hast, Morphel! Jetzt verwandle dich in einen Monster-Eistruck! Super gemacht, Morphel! Oh, wie wäre es damit? Oh nein, mein wunderschöner Eiswagen! Dann lasst uns doch ein Eispicknick machen! Ja, lecker Eis! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch! Hier, meine neueste Erfindung! Der Teddy-Strahler! Er verwandelt Menschen in Teddybären! Nein! Uh, ich bin ganz flauschig! Ist das nicht großartig? Morphel spielt mit Teddybär-Mila! Tschüss, Professor Paula! Tschüss, Mila und Morphel! Und jetzt ist es Zeit, mich zurückzuverwandeln! Oh nein! Mit meinen Teddy-Pfoten kann ich den Teddy-Strahler nicht benutzen! Hihi! Hast du das gerade gehört? Ja! Ich liebe Teddybären! Uh, jetzt stell dir mal vor, wie viel Spaß wir haben, wenn jeder in der Stadt ein winzig kleiner Teddybär ist! Au! Mila-Teddybär ist bester Teddybär! Banditten! Und sie haben den Teddy-Strahler? Hihi! Nicht in meiner Stadt! Wir werden die Banditen aufhalten! Morphel, verwandle dich in einen Tiger! Und los! Was wollt ihr beide? Deine magischen Haustiere! Was? Oh nein! Hey! Verwandelt mich sofort zurück! Bleibt sofort stehen! Banditen! Ihr bekommt unsere magischen Haustiere nicht in die Finger! Morphel, verwandle dich in einen grausigen T-Rex! Morphel! Ich warf auf! Wir haben das nicht bis zum Ende durchdacht! Aber wir brauchen noch den Teddy-Strahler! Schnell hinterher! Wie wäre es, wenn wir dich in einen Teddy-Bär verwandeln? Der Teddy-Strahler funktioniert nur bei Menschen! Och nö! Oder sie sich in einen Jörg-Strahler trefft! Schnellende zu schaden? Er wird nicht so großartig arbeiten. Ah, so ist's besser. Und schlechter wird's für euch. Oh, immerhin habe ich einen knödeligen Teddybär als Zellen genossen. Jorn, lass mich bloß runter. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. So, fertig. Wow, was für eine supertolle Zeitmaschine. Danke für deine Hilfe, Professor Paula. Da werden die anderen in der Schule Augen machen. Wow. Das Teil da will ich. Hey. Die Zeitmaschine. Und ab in die Zukunft. Morphle, verwandle dich in eine Rakete, damit wir Winston und die Banditen verfolgen können. Wow, wir sind in der Zukunft. Dort drüben sind sie. Der Robohund ist ja super. Den will ich haben. Wow, wow. Wenn Winston einen Roboter haben will, dann soll er einen bekommen. Mo's, los. Lass los, Winston. Finger weg, das gehört mir. Oh, Morphle. Oh, Mila. Oh, Winston. Oh, Mila. Oh, Mila. Morphle, verwandle dich schnell in einen Triceratops und rette uns. Morphle. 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 Lauf. Schneller, Morphle. Ja. Drück den Knopf, um das Portal zu öffnen. Ich hab den T-Rex besiegt. Ich hab den T-Rex besiegt. Ist der jetzt bloß? Schnell, mir nach. Hey, hier sind wir, Dino Trampel. Bleib genau, wo du bist. Schön da bleiben. Jetzt. Knopfdrücken, Winston. Das Teil mag ich nicht mehr. Vielleicht sollten wir das lieber wieder Professor Paolo zurückgeben. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Die Blumen sehen toll aus, Mila. Aber die Gelben dort drüben könnten mehr Erde brauchen. Morphle hilft. Morphle, Morph, Morph. Wow, danke für die Hilfe, Morphle. Ich glaube, die Blumen wollen jetzt noch etwas Wasser. Morphle spielt. Ach, nö, Morphle. Jetzt bist du voller Matsch und alle um dich herum auch. Morphle liebt Matsch. Jetzt bist du ein echter Matschkopf, Morphle. Zu viel Matsch aber. Folgt mir, Morphel. Lass diesen Tag magisch werden. Aber auch ein Bad nehmen. Das Wasser hier ist so schön warm. Sieh mal, da kommen noch Blubberblasen rein. Morphel, kein Bad. Jetzt komm schon, Morphel. Zeit zu baden. Morphel, Morph, Morph. Oh, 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 oh. Halt dich fest, Morphel. Vielleicht, wenn er sich in einen Ball verwandelt. Aber dann hüpft er ja davon. Jetzt hab ich's. Morphel, verwandel dich schnell in einen Pinguin und dann stürze ins Schwimmbecken. Morphel, Morph, Morph. Ich fang dich auf, Morphel. Morphel, Morphel, ich bin dir dicht auf den Fersen. Das muss jetzt mal aufhören. Du verteilst den Matsch überall. Achtung, da vorne ist der Wetterbus. Morphel, verwandle dich jetzt in einen Schwamm, der das Wasser aufsaugt. Morphel, Morphel. Mein schönes Eis. Jey, schönes Eis. Achtung, wo die Kacke. Ich bin da ganz nass. Matsch. Von Matsch bin ich überhaupt nicht begeistert. Ab nach Hause und nehmt diesen Schlamassel mit euch. Tut uns leid, Herr Wenderbus. Und Bello? Wird gemacht. Also dann, Morphel, du schwabbelig-schwammiges Schwämmchen. Somit ist für dich Zeit zu baden. Unser Matschkopf war gar kein Quatschkopf. Er badet mit uns. Ganz genau. Und du bist jetzt sauber, Morphel. Also darfst du raus aus dem Bad. Morphel badet jetzt. Morphel bleibt drin. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch.